Geostudie. Geostudie. Das ist mal lästig, aber. Können wir auch durchsichten und vernichten. Können wir auch. Termitenbauten, nee. Mission coordinates locked. Ja, was haben wir jetzt? Geostudie. Geostudie. Engaging. Schauen wir aus wie Geologen oder wie Wissenschaftler oder was? Was? Orbit synchronized. Ja, die Larve nehmen wir zum Schluss mit, oder? Ja, ist gescheit. Hellpod launch initiated. Ich will achter Squads. Boah, das wär geil. Da ist bloß nur Geschrei im Chat. Das machen wir ganz strukturiert. Wir nehmen ein paar Newbies mit und dann spielen wir auf Super Helldive. Ah, okay, dann hat sich's bald erledigt. Ja. Sind wir dann schnell weniger. Ja. Dann spielen wir Kommando-Mission. Ja. Nee. Hey! Der zirkt nach links da. Also, von denen hörst du jetzt gar nichts mehr irgendwie. Kommando-Mission gibt's noch. Ja, aber irgendwie, da hörst du gar nichts, da liest du nichts im Internet davon. Ja, also. Gibt nicht viel, denen wo das Spaß macht, glaub ich. Naja. Ich weiß auch, warum. Weil es keinen Spaß macht. Naja, du hast halt deine Stratagems, du hast deine Strategien und du kannst halt nur am Anfang dein Equip holen. Und dann kann jeder einmal in der Mission sozusagen Stuff holen. Das ist halt. Das ist dermaßen unlustig, weil wofür hast du dann zum Beispiel deine Adler, deine Dings? Das ist ja eine andere Art zu spielen einfach. Ja. Throwing grenade! Ja, ganz klar. Kann er mal aufhören, Bugs rauszukommen? Danke. Nö. Ja, weil da sind jetzt zwei Bugs hintereinander rausgekommen, die haben beide. Da hat er eine Panzerabwehr vergessen. Nee, das ist eine Einmal-Panzerabwehr. Eine hab ich dabei. Ach so, sind immer zwei drin. Nein, ich hab dann Kommando schon, aber. Nimm's mit, wenn du's mitnehmen willst. Ach, das sind zwei, was da kommen. Okay. Ja. Cool. Au, jetzt ist ein Impaler da. Oh, Scheiße. Was sagt's einmal? Statt dass weniger wird, wird's mehr. So geht's auch. Ah ja, danke. Hab ich dich erschossen? Nein, du hast mich überrannt. Oh, Entschuldigung. Ich hab Credits gefunden. Du musst schon ein Stück entfernt von mir weg, ja, schön. Sonst. Aber ich muss grad sogar mit meinem Exo-Anzug davonlaufen, also. Das ist grad schwierig. Irgendwie ein paar andere holen, so Zeiler, bevor so, ja, ich hol die schon, ja. Hol die schon. Au. Ja, ich glaub, der Stelzer kommt auch. Oh, ja. Wahnsinn, ja, halt auf, Alter. Democracy has landed. Dropping a pin, west, 100 meters. Calling down a support weapon. Boah, ihr seid so wahnsinnig. Grenade! Oh, ich hole. Ja. Immer wenn ich am Terminal stehe, kommen sie daher. Request approved. Reinforcements on the way. Mami. Oh, da ist eine Artillerie. Tactical asset near your position. Ah, ich seh das nicht, dass ich da nicht zeige, wo ich bin. Platikfeld. So was. New mag. Ich lauf aa grad momentan nur im Kreis, damit ich so Luft hab. Wir haben irgendwo Kreischernester auf der Karte. Ja, bei mir. Ah, jetzt hab ich's gesehen. Da ist Zeug. Wie, du lebst noch? Oh, hallo, Impaler. Ich glaub, ich bin grad hier auf einer Bug-Route. Das ist irre, was hier los ist. Package acquired. Dropping package. Northwest. Package acquired. Kann ich jetzt mal endlich hier den Vorsicht, hinter uns, a. Ja, ich hab schon gesehen. Ah. Schlitz, Schlitz, Schlitz und du bist tot. Requesting sentry. Requesting Ja, ich hol dich. Ja, ja. Weil bloß sicher geh, dass da keiner mehr ist. Ist gut. Calling down a sentry. New mag. Tagging location. Found something. Oh Gott, das hab ich ja auch noch. Das ist doch so. Vorsicht, Vorsicht. Gib mir meinen Laser. Eduard Laser. Ach, okay. Bin hin. Wollen wir dich holen, oder? Ja, ist wurscht. Wurscht. Ja, mir. Oh, nee, Wurst hab ich keine mehr, sorry. Request approved. Reinforcements have been launched. Requesting sentry. Hallo, ist das nix, ja? Oh, hallo. Last reload. Throwing supply beacon. Calling down a sentry. So, da ist irgendwo ein Pirschernest in der Nähe. Die Scheiße hab ich doch schon gerochen. Ja. Das muss wahrscheinlich da oben sein. Jetzt komm schon, scheiß, scheiß. Ja, da oben ist es. Alter, hab ich viele Feinde am Arsch kleben! Komm, raus da. Okay. Doch, ist schon eingesammelt. Ah, ist schon eingesammelt, okay. Wie geht's zur Artillerie? Steh jetzt so hinter dir. Tagging map. Northeast, 300 meters. Versuch mal zu dir durchzukommen, Bro. Merci. Ja, wär's vielleicht gar nicht so schlecht. Ich hab einen Haufen Scheiße am Arsch kleben. Faszinierend, grad in dem Moment, wo du was holen willst. Also wirklich, bei mir ist grad wie eine Scheißhausfliege, Alter. Minutenlang hast du Ruhe. Ja. Musst jetzt mal, um mal kurz ein bisschen durchzuschnaufen. Ich komm gleich, ich will bloß noch schnell meinen Anzug. Ah, ja. Okay. Einfach so random Napalm gedroppt. Random. Ausgedünnt hat das die Scheiße auch nicht. Requesting sentry. Und noch ein Ionensturm im Gang, na toll. hier ist irgendwo ein Fragezeichen auf der Karte. Was haben wir denn hier? Ach, das war die 500-Kilo-Bombe, die Höllenbombe, die ich hier aktiviert hatte, ne? Ja. Ja. Sehr gut. Layer sample acquired. Reloading. Okay, so High Explosive voll egal. Ah, da kommen schon wieder welche. Ja. Reloading! Lad halt die Waffe nach. So. Ah, super, Bro. Ja, ich seh's. Ziehen wir uns zurück. Oh, hinter uns auch. Mission at 30 minutes remaining. New mag! Get some! Get some! Hä? Wieso? Auch Nachschub. New mag! Da ist ja gar nichts los. Ja, da ist noch Kommt von rechts und von links. So. Freedom forever! Last reload! Ich weiß auch warum. Was ist in der Artillerie drin? One step closer to mission completion. Super. Super, jetzt war gar nichts los. Na. Tyler, was ist in der Statik, Sprengstoff, Statik, sowas. Ja, das Erste, was kommt, ist Statik. Statik, glaub ich, ja. Das ist Jo, gut, so. Calling down a sentry! Oh nein, nein, nein. War knapp, Bro. Ja. Das ist nicht mal ganz dringend, bräuchte der ein bisschen Nachschub, weil ich hab noch nichts. Ich hab doch Nachschub hingeworfen. Ja, schon, aber das sind überall Bugs. Du hast ihn in die Luft gejagt. Ja. Ja, ja, weil hier direkt nebendran ist ein Bughole. Fire in the hole! Aber die sind gerade alle so schön abgelenkt. Ja, habt's irgendwie alle auf euch gezogen. Bei uns ist sowas von tote Hose. Das Bugloch ist geschlossen, Bro. Jetzt müssten es weniger werden. Reloading! It's an ugly planet. Ach, vergiss, was ich sagte, da kommt schon wieder ein Haufen Zeug. Ja, ja, super, das macht jetzt gleich, oder? Ah, noch haben's mich. Boah, scheiße, Mann, die swarmen dich. Ui. Bro, zieh dich raus, zurück. Da an der Stelle kommt ein Orbital Strike. Ja, ich versuch die ganze Zeit hier. Lauf, lauf! Ich brenn hinter dir alles nieder. Hoffe ich. Ah. Warum immer so für die fetten Hocken? Jawohl. Kommen alle. Hier ist Ruhe im Puff. Reloading! Hä? Haben wir jetzt die nicht getroffen? Dropping a pin, northeast, far. Dann. Müssen wir dem Burschen mal helfen. Hier werden Vorräte gedroppt, Bro. Ja. Schaut aus da, wenn's da hinten schaut, zu euch. Überall fliegt was runter. Zack, wieder was. Zack. Bin gleich auf jeden Fall, hier wird gleich die Hölle abgehen. Ne? Sobald das Terminal startet, kommt der, ja, jetzt geht's los. Requesting sentry. Throwing grenade. Say hello to democracy. Au! Hä? Was war das? Bin bloß auf ein Gas. Calling down a sentry. Boah, ja. Tut doch nicht weh. Ja, das ist Nebel, oder? Ja, mich haut's halt um, glaub ich. Ja. Okay, bist du noch an dem Ding, Bro? Ja, ich bin dran. Falls nix ausgegangen, Mann, hä? Jetzt nichts mehr kommen, theoretisch. Schmeißt da gleich was drauf. So, sollte jetzt nichts mehr kommen. Ja, wir waren einmal da. Das nur die, weil die Mehrfachwellen kommen, ja, Mann, da ist doch nichts los. Jetzt seid ihr da, ja. Da, wo nix ist, da haben wir irgendwie, aber das ist cool. So, das war's, wir können. Das Der Scanner, der fährt jetzt noch kurz hoch und dann war's das. Sonst nachher gelaufen, Alter. Das ist, ja. Stunden sind wir gelaufen. Stunden. Tagging map. East, 200 meters. Schieß dich gleich. Ja, die Dings braucht's jetzt noch nicht. Ja, da kommt einer. Da kommt der Titan, oder? Nehmen wir oder nehmen wir nicht? 100 meters. So. Ja, noch nicht. Hat jetzt der Deine noch getroffen oder hab ich den weggeschossen? Ja, beide getroffen oder so. Okay. Wenn ich mal schon reingeholt hab, dann ballert ich alles raus. Reloading! Das war, nachdem wir das Ding ausgeschaltet haben, nachdem das Bugloch weg war, da war dann auf einmal da Ruhe. Jetzt bist du wieder fast umgebracht, du Trottel. Pass doch ein bisschen auf mit deinem Scheißding. Ah, super. Jetzt weißt du, was das Oberkommando da bei euch. Irgendwie killen mich meine eigenen Leute öfter als die Gegner. Ja, doch, schon. Requesting sentry. Sekunden gehabt? Ja. Ja. Ah, okay. Stelzer, kannst du mal Nuxi holen? Du hast ihn gekillt, du holst ihn jetzt auch. Nein, das war Oberkommando. Natürlich hast du Oberkommando war's, weil er defätistische Sachen von sich gegeben hat. Ich hab ihn nicht gekillt, das ist vollkommen richtig. Der Okay. Eagle Strike. Ich hab das Würmchen, ui, ui. Ach, weißt du was? Den Bock auf die Scheiße. Schmeiß mal kurz einen Napalm da rein. Requesting advanced weaponry. Ah! Schaut alle zu dem roten Lichtlein hin. Geht da hin, los! Helft's mal! Bist grad so bei mir komplett am Arsch der Welt. Ja, ich hab ja den Wurm. Der Wurmbringer. Bist der Wurmbringer, bist nicht grün, bist orange. Ja, bin schon bei. Aber schaut gleich ganz gut aus. Gibst du jetzt einmal Ruhe? Ihr die Welt in Flammen sehen. Was easy. Aus, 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 aus. Okay, ich mach's Feuer aus. Kommt nix mehr. Calling down objective equipment. Calling down a support weapon. Ah, wo ist jetzt der Zeiler? Ich bin schon an euch vorbei. Achso, haben wir praktisch deine Verfolger abgeschüttelt. Dropping a pin. Southeast. Ach, da müssen wir hin. Doch, glaub ich, Falschkörper. Wieso steht da Leer. Mech? Das ist leer. Ja. Die Dinger werden immer so schnell leer. Könntest du zu mir kommen, oder? Was machst denn du? Nicht die Bodenproben? Ach, das haben wir noch gar nicht. Scheiße. Ja, Nein. Ja. Waren wir doch richtig unterwegs erst. Ja, irgendwann ist ja mal schön. So, Vorsicht, das ist wieder im Mech. Ja. Bug tunnel breach. Ich dachte, da oben wäre der Geschützturm in Sicherheit. Nein, ist er natürlich nicht. Ganz tolle Geschichte. Ah, Impaler, glaub ich. Shit. Ja. Leider auch mehr aus. Reloading! Oh, danke. Ja, pass auf, der ist noch. Requesting sentry. Autsch. Entschuldigung. Mission at 20 minutes remaining. Calling down a sentry. Und nächste Runde Bugs kommt. Von wo? Weiß ich noch nicht. Das ist die Frage, ja. Ja, das Geschützturm, das ist ganz gefährlich. Bug tunnel breach! Get some! Get some! New mag! Ah. Der Geschützturm schießt wieder komplett Amok. Amok! Say hello to democracy! Last reload! Requesting air support. Oh, super. Was das Pirschernest ist? Nee, nee, das ist kein Pirschernest. Das ist ein normales? Okay, weil da so viel Pirsche rauskommen. Headset? Das normale. Down. Ja. Das Dorf gibt jetzt Ruhe. Was? You have served democracy. Sauber. Extraction awaits. Das ist, wenn man die Bodenproben extrahiert, dann kommt im Prinzip jedes Mal, sobald du eine weitere Bohrung einleitest, wird eine Welle neu gestartet. Ja, und der Durchbruch. Genau. Ui. Boah. So, oder was schießt denn der, ja? Da ist noch ein Fragezeichen. Get some! Get some! Heavy, southeast, 100 meters. Found something. Im Bunker. Heavy, east, 50 meters. Kommen. Calling down a sentry. Reloading! Calling down a sentry! Drei seltene Proben und drei Medaillen waren drin. Naja. Ja. Besser als nix, so. Medaillen können wir auch brauchen. Mag. Also ich zumindest. Oh yeah. Mein gegen Übercredits hab ich auch nix. Ganz im Gegenteil, ich mag Übercredits. Wir nicht. Boah. Found something! Ach, Munition. Ah, Proben. Oh, schön. Ist. Tagging location. Southeast. Tactical asset near your location. Oh, da ist eine Linda. Ah. Die hat schon keinen Kopf mehr. Proceed to extraction when ready. Okay. Oh, what? Oh. Sprengstoff. Bei uns jetzt zwar nicht, aber naja. Sag mal. Schädel. Au! Der kommt so schnell von hinten und Sie haben ein Loch, einen Bug wohl geholt. Nein, ich wollt nicht einsteigen, geh raus jetzt. Ah, Blux halt noch weiter, aber das hat's nicht. Ja, ja, Wahnsinn. Zwei hinten, oh, was war das? Statikfeld. War doch hier gestört. Geschützt. Bio-Titan, na toll. Lade grad nach. Ich kann dich grad nicht holen, Stelzer. Wir haben grad Dings. Ja. Jawohl. Osten. Mit der Granatpistole. So. Oh ja, und du auch noch. So, der hat Lametta drauf. Gut. Lametta. Oh, super. Kommen jetzt die wieder alle her? Ja, da ist ein Bug Breach. Wir können aber hier weg. Ah, die Mauer, die brauchen wir noch. So. Die oben. Lustig, dass sie die noch nicht kaputt gemacht haben, ne? Ja, wenn's liegt, machen sie es nicht kaputt. Nur wenn's das hast. Sweet liberty, my leg! Braucht irgendjemand zufällig auch noch Munition? Ja. So, Madi an Bord. Bin auf den letzten Strip. Oh, die halten nimmer viel aus. Ui. Ich bin leer schon wieder mit meiner. Aber die Small Bot, die braucht einfach wahnsinnig viel Munition. Also, ja. Tagging map, southeast, 100 meters. Die lege ich dann besser ab. Du holst auch umeinander mit dem Ding. Ja, man, viele Gegner hast du, du musst halt. Wow, wow. So, ein Besuch. Kannst du mal das Geschütz da hinten ausschalten? Ja, jetzt ist es weg, okay. Der grad. Bin ich grad unsichtbar oder was? Ich mögen sie. Stelzer, zieh dich mal zurück. Fuchs, zieh dich zurück. Da ist eine Höllenbombe. Ist scharf. Boah, hä, du warst doch hinter dem Berg. Ja, die Höllenbombe hat zwar 25 Kills gemacht, aber es sind immer noch welche da. Extraction shuttle inbound. Klar, natürlich, da ist ein Dings, da ist ein Bugloch, klar. Dropping a pin. Southwest. 50 meters. Calling down a sentry! Sending in an eagle. Oh, das ist auch noch ein großes. Oh, oh, oh. Danke, lieber DRS Strike. Half reinforcement budget remaining. Requesting sentry. Deploying sentry. ETA T-minus 2 minutes. Say hello to democracy! da hinten noch wer, net, oder? Fire in the hole! Das ist ein großes Bugloch. Ja. Kein Wunder, dass wir hier so viel Ärger haben. Ja, ich hab mir gedacht. Ich steh da fein herum, ja. Schön, dass ihr da so viel reinschmeißt. Oh, jetzt ist Scheiß. Ja, eigentlich nur mal Zeit wieder. Jungs, ich könnte bei dem Bughole auf jeden Fall Hilfe brauchen. Oh nein, scheiße, ich hatte die... Oh nee. Jetzt der wieder hier. Ich hatte die Proben dabei. Scheiße. Ja, kriegen wir schon. Ah, ja. Ganz toll. Boah. Ah, mein Adler ist wieder bereit, sehr schön. Toll. Boah, das ist wieder Airstrike. Ja, toll. Ah! Ah, wie die Pirscher dick hab, wenn se auf einmal von einer Sekunde auf die andere neben dir stehen. Ai, sehr fix. Calling down a sentry. Calling in reinforcements. Die DRS-Strikes, die kommen. Wenn da Bugs vor dir sind, du bist tot. Wenn da Bugs vor dir sind, hast du keine Chance, weil der DRS-Strike. Point being the enemy. Ah. DRS-Strikes bei Bugs ist so ziemlich eine der nutzlosesten, beschissensten Scheißdrecksdinger, die es gibt. Sozusagen. Hat uns schon ein paar Mal ein bisschen Arsch gerettet. Ja, uns also aber auch sehr, sehr viele Leben gekostet. Hat uns aber ein paar Mal gekillt, ja. Geh weg, du Drecksbug. New mag. Du kommst da nicht. Throwing grenade. Wo bin ich da jetzt vorbei? Hinter uns. Ah. Weil solange die Löcher hier offen sind, spawnen die halt permanent, ne? Mhm. Ja, daneben. Ist drin. Gut. Eins haben wir noch, ein Loch. Und vor dem Loch liegen meine Proben. Ich lauf zum Loch. Ich ne. Nein! Es ist hier. Ich hab die Proben. Ah, merci. Da ist so viel Zeug. Wieso kannst du hier nicht hochklettern? Oh Gott. Was ist das denn für eine Scheiße hier? Okay, aber jetzt sind alle tot, ne? Ja, das ist so gut. So ein großes Bugloch, das Bugloch. Loch, ja. Luft. Bugloch tut halt haufenweise Bugs spawnen, ne? Ja, wärst du mal fertig. Ja. Say hello to democracy. Oh nein. Ey. Friendly fire incoming. New mag. Echt, bei der Coyote kein Mu mehr, das passiert eigentlich sehr selten, weil du hast eigentlich schon gut Mun normal. Reloading. Ich bin alle. Aber da liegt Mun zum Glück. Last reload. Ah ja, die Larve. Ich hab auch die Proben. Gut. Pelican 1 preparing to depart. Ja, dann. In 20 seconds. Budget depleted. Wer hat's gedacht? Requesting. Extraction complete. Pelican 1 beginning ascent. Der Flieger ist auch komplett, ja, der war komplett umrundet von Bugs, den hast du fast gar nicht mehr gesehen. Hab ich einfach einen Airstrike reingeschmissen. Das schaut jetzt so aus. Tschüss. Yeah. Ah. So, jetzt sind wir schon gut. Für unmöglich. Das ist echt. Ja. Ja, das du, wir haben Cyberstun und Osha Una überlebt. Mhm. Und da haben die scheiß Tunnelgräber viel schlimmer. Ja. Das Ja. Und da merkst du halt, sobald du diese Scheiß- oder den Flammenbrand, den Drecksbrandkorn nicht hast oder sowas, dann da geht halt dann plötzlich was. Also auch die Ausrüstung macht's natürlich auch aus, gell? Das ist schon sehr geil einfach, wenn du das entsprechende Zeug hast. Aber jetzt muss ich kochen, glaub ich. Was? Du musst kochen? So, komm jetzt. Schön grün. Liberator 24. 400? Ja, sauber. Okay, hä, ich bin doch öfters gestorben als dreimal, oder? Helldiver. Einmal 35. Fitzelchen brauch ich noch, damit sind die 24 wert. Vernichten, vernichten, Verteidigung oder rein? Zerstören. Ja. Bugholes zerstören. Ja, angeblich kann man im Warp-Hab ja Gegner auch killen, ne? Ja. Ja, du kannst in sie reinwarpen. Haben wir schon öfters gehabt, dass in uns gewarpt wurde. Dass wir uns gekillt haben. Er stellt sich eigentlich erst rechtzeitig, das war jetzt eigentlich jetzt langsam. Ist. Tyler, das ist reine Propaganda. Ja, Fake News. Ja. Ist der scharf? Hot like chili. Calling down a support weapon. Objective located. Ja, jetzt ist er wieder. Schleimschmatzendes Schwein, verreckt. Inbound. Schmatzendes Schwein. Calling down a sentry. Support weapon inbound. Ich erwarte die Unterstützungswaffeln. Ja, komm mal runter. Wo sind die Waffeln? Mir sind Waffeln versprochen worden. Southwest, 200 meters. Oh nee, oh nee. Eier. Eier, wir brauchen Eier, liebe Freunde der Unternacht. Die haben Eierlikör. Fits like a glove. Ach je, was hast denn du da gemacht? Alter! Hau dir die scheiß Spritze rein und lad die scheiß Waffe nach. Ah, die haben meinen Napalm mit! Spinnt der? Ja, spinnt der? Was stimmt mit denen nicht? Der ist mir jetzt extra hinterhergelaufen. Shit, da ist was zum Aufdecken. Requesting air support. Wie so ein Hund, weißt du? So, wie Guck mal, was ich gefunden hab. Wehe. Wehe. Ich hab drei Löcher zugemacht. Gehört. Ich glaub, da ist was Dickes drin. Ja, da ist ein Bio-Titan drin. Rare sample acquired. Sending in an eagle. Dropping a pin. North, 200 meters. Napalm kommt rein. Ich seh's. Bio-Titan hat's hinter sich. Das Loch ist zu. Wow! Der Typ ist jetzt einmal außen rumgelaufen, nur um mich zu bekommen. Die sind sehr anhängig, die Bugs heute. Alter, lass das! Sending in an eagle. Dropping a pin. Northwest, 200 meters. Richtig. Mag's empty. That's called democracy! Ja, Scheiße, dräng mich immer weiter zurück, da, das ist nix. Requesting sentry. Calling. Ach, der Schweine. Entschuldigung. Oh no. Ja. Say hello to democracy. Da glaub ich schon, die meisten waren Arsch. Oh, Robert. Also, das war deine. Also, Warpack. So. Das ist dein Warpack. Na gut, Warpack. Hier bei mir ist. Ja, Scheiße. Zwoimal hintereinander gewarpt, das war net so schlau. Ja. Terminid outpost destroyed. Tagging map. East, 100 meters. Tagging map. South, 200 meters. Requesting orbital. Requesting air support. Oh, is ja gar keiner. So, schieß. Oh. Vorsicht, jetzt hammer grad en Haufe Pirscher auf einmal da. Ja, da muss da irgendwo ein Pirschernest in der Nähe sein. Ist da gar kein Nest drin, oder was? Ja, das ist nix. Ziemlich plötzlich, dass da jetzt auf einmal so viele Pirscher da sind. Das ist jetzt belastend. Jungs, ihr müsst noch schnell auf die Schnelle. Ihr habt noch 7 Minuten, zwei Löcher, Nester zu klären. Nix. Weil der Zeiler und ich sind gerade an einer Stelle, wo nichts ist. Wir haben gerade einen Bio-Titan am Arsch und einen Impaler. Ja, ich war vorher an der Stelle, aber ich bin leider Ja, aber scheiße, okay, Stelzer, du kannst dich nicht zurückziehen. Ich seh's. Aber Uxi, du musst das jetzt. Ja, toll. Oh, scheiße, das wird nix. Nicht das Dings, sondern ich meinte damit, dass du dich nicht absetzen kannst. Bug outpost! Tagging location. South. Ja, super, und gar nichts gehört. Ah, ja. Wait. Sei Dank. Ja. Eins hab ich noch zugekriegt. Ja, eins brauchen wir aber noch. Das ist jetzt die Ruhe. Nein, ist nicht. Der nächste Fetti. Oh! Du Drecks im... Toll, jetzt hat mich der Impaler. Oh, come on! Ich muss mich selbst töten, der Impaler hat mich unter die Karte geworfen. Scheiße. Ich kann keine Granate zünden. Ah, ich bin draußen. Sehr schön. Oh, fuck! Ignoriere den Stelzer, lauf. Wir müssen noch ein Dings töten, ein Loch müssen wir noch stopfen. Ein Loch zu. Das kriegen wir schon, ja. Ich lenk die ab. Löcher werden gestopft. Wobei, wir haben eigentlich... So, ja. Holt's mir einfach. Da kommt Artillerie rein, also da muss er. Ich hoff's. Ja. Siehst. Der Impaler lebt noch. Land drauf, wo ist er, wo ist er, wo ist er? Sieh ich nicht, ja. Calling in reinforcements. Tot. Hat er aber, oder? Ja, ja, der ist tot. Requesting orbital. Impaler. Reporting to the front. Hat erschlagen. Oh, wo müssen wir denn hin? Wo geht's denn da raus? Dropping a pin. Northeast. 200 meters. Marking location. Northeast. Got a sample. 32, 36, 37. Nur Snipern. Tac pack inbound. Calling down a support weapon. Sending down support weapon. Ernsthaft? Jetzt bewachen die das Ding? Requesting tac pack. Extraction is available. Ey, vorher war doch hier nichts los. Na? Was ist der Beacon da? Sending in an Eagle. Calling in extraction. Extraction shuttle inbound. Requesting sentry. Calling down a sentry. Titan is wiederholt. Halt. Dann ist auf einmal Ruhe. Ja, da hinten ist mein Geschütz, das kümmert sich schon drum. Wo ist nix los da? Say hello to democracy. Da ist er vorne. Echt jetzt? Throwing supply beacon. Chili. Oh, Bro, läuft da irgendwie. Bam! Ja, ich wollte bloß mein Dings nach vorne hinschmeißen, mein Napalm. Get some! Get some! Das kommt aus der, weißt du, dass in der Zeit von hier nichts kommt. Da kommt definitiv nix. Also es versucht, was zu kommen, aber Schöne Stellung hier oben. Der ist ja ganz, na ja. Da klappt er zusammen. Das war zu viel für ihn. ETA T-minus 30 seconds. Orbital inbound. Requesting sentry. Oh, das ist ganz schön hier nah, Tyler. Danke, ich hab jetzt wieder fast gekillt. ETA T-minus 10 seconds. You will never destroy our way of life! Freedom forever! Oh, wobei, das passt eigentlich. I have visual on the extraction zone. Pelican 1, landing sequence initiated. Also wir haben hier hinten an der Stelle den Boden so weit runtergebombt, dass die Rampen, die installiert worden sind, komplett beschissen laufen. Hui, da fliegt er. Pelican 1 preparing to depart. Data log in 20 seconds. Gut so. Timer ist abgelaufen. Ich komm ja schon. Ich komm ja schon. Extraction complete. Pelican 1 beginning ascent. Last-Minute-Bestellung. Democracy prevails once. Ah, das ist Scheiß Ionensturm. Ohoho, schau, wo ist der neue Skin, wa? Ja. Das, ja, das machen. Bei der Blitzmission, ja. War ganz nett hier, aber waren Sie schon mal in Baden-Württemberg? The Land. Sogar Bomben, krass. Ja, ein paar hab ich eingesteckt. So im Drive-by, weißt du. Jürgen würdig vertreten. Ich hab's versucht, ja. Alter, Gatria klingt wie so eine beschissene Geschlechtskrankheit. Lecker. Ja, wir haben eine schlechte Nachricht, Herr Müller. Was denn? Sie haben Gatria. Nein! Doch, ich fürchte. Aber können wir denn da gar nichts tun? Ja, sauber. Aufgeräumt. Priority alert. The Mintoria system. Ja, schon wieder, die nächste Abmahnung ist raus. Ja. So. Ja. Muss ich kochen jetzt. So. Alles klar. Also, macht's gut. Doch, ich auch. Jo. Dann ciao. Bis dann, ciao.